Ach, könnte ich's doch nur so weit bringen, schön von meiner Erkältung zu singen, vom Fieber, vom Durchfall und vom Taschenöpfes und so weiter. Folgendes sind nämlich diese kleinen Leiden, die wo unsere großen Dichte meiden. Große Krankheiten, die kommen gut. Schusswunden, Blut und Fieberglut. Wie würdigt der Herzschmerz und die Melancholie. Schwundsucht ist klassisch, doch Wasser im Knie, Fußpilz vor Runkel, Hexenschuss, Gicht, Zahnweh, Eczeme, nein, nein, die alle nicht. Doch das Schlimmste ist, ich sag's euch gleich, Juck, Juck, Juckreiz im Intimbereich. Oh, doch! Oh, ich... Oh, ich... Oh, ich... Oh, ich... Oh, ich... Vielen Dank.